Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum Lenovo Legion Y540. Wir sind Kelatos Informatiker, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquin Maria Lopez 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Wenn dein Lenovo Legion Y540 komische Geräusche von sich gibt, kann das ein Anzeichen für verschmutzte oder defekte Ventilatoren sein. Diese Geräusche entstehen oft durch Staubansammlungen oder Abnutzung. Wenn du das Problem nicht rechtzeitig behebst, kann es zu Überhitzung und ernsthaften Schäden an deinem Gerät kommen. Für diese Reparatur benötigst du einen Kreuzschlitzschraubendreher, einen flachen Schraubendreher, antistatische Handschuhe und eventuell einen neuen Ventilator, abhängig von deinem spezifischen Modell. Zuerst musst du dein Lenovo Legion Y540 sicher öffnen. Achte darauf, dass du alle Schrauben entfernst und den Boden vorsichtig abhebst, um keine Clips zu beschädigen. Der defekte Ventilator befindet sich meist in der Nähe des Kühlkörpers. Um ihn zu lokalisieren, schaue nach dem Ventilator, der die Geräusche verursacht. Nachdem du ihn gefunden hast, musst du die Schrauben lösen, die ihn an seinem Platz halten, und vorsichtig den Kabelstecker abziehen. Achte darauf, dass du beim Entfernen des Ventilators keine anderen Komponenten beschädigst. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Setze den neuen Ventilator ein, schraube ihn fest und stecke das Kabel wieder an. Stelle sicher, dass alles richtig sitzt, bevor du das Gehäuse wieder zusammenbaust. Überprüfe, ob der Ventilator ordnungsgemäß funktioniert, indem du das Gerät einschaltest und auf eventuelle Geräusche achtest. Um zu vermeiden, dass das Problem erneut auftritt, solltest du regelmäßig deinen Laptop reinigen und sicherstellen, dass die Luftzirkulation nicht blockiert wird. Halte die Lüftungsöffnungen frei und vermeide, dass Staub in das Gerät eindringt. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, deutschlandweit. Link in der Beschreibung.